So, zweiter Teil wäre der Chorus für die Bearbeitung von Happy von Pharrell Williams. Die Akkorde, die wir hier brauchen, sind Cis Major 7, ja, C Moll 7, ohne den kleinen Finger, ja, und F Dur wieder im Barré. Ablauf ist Cis Major 7, C Moll 7, C Moll 7, F. Then clap along if you feel like a room without a roof. Einmal quasi. Clap along if you feel like a room without a roof. Okay? So. Wir bleiben ein bisschen im Beat drin. Das heißt, wir nehmen den Cis Major 7 zu Beginn. Der Daumen ist auf der A-Seite. Spielt wieder. Ja, auch die Dead Notes können wir hier wieder einbauen. Der Diskant spielt sich hier auch wieder auf der D, G und B-Seite ab. Der Groove wäre wie folgt. Das ist der komplette Ablauf für einen Chorus. Ein bisschen langsamer. So, was habe ich gemacht? Im Prinzip spiele ich hier ähnlich wie in der Strophe. Bass, Diskant, Bass, Bass, Diskant. Und dann mache ich so ein Beat auf die Seiten. Rutsch rüber zum C, Moll 7. Hier wird das so ein bisschen vorgezogen. Bass, Diskant, Bass, Diskant. Ich bleibe, also wieder mehr Basstöne. Ziehe vor auf das F. Und jetzt kommt eine Besonderheit. Ich ziehe mit meinem Mittel- oder Zeigefinger ein bisschen leger über die B- und die G-Seite gleichzeitig und dabei hämmer ich den Mittelfinger auf. So habe ich kurz F-Moll und dann wird es zum F. Und dann mache ich einen Doppelschlag up, down, super, ja, up, down, oben auf den hohen Seiten. Okay, das Ganze nochmal. Das wäre der Chorus.